Servus liebe Leute, die Unboxing Boys sind wieder da mit einem neuen Filme-Unboxing. Wie ihr seht, handelt es sich hierbei um das American History X Steelbook. Ja, wie man hier in der Front sieht, zwei Männer, die halt in dem Film die Hauptdarsteller spielen. Steht's auch Edward Norton und Edward Furlong. Wie ihr seht, hier noch der Preis 9,99 €. FSK 16, sorry. Habe ich mich eigentlich gewundert, weil ich meine, ich habe den Film, gut, da war ich noch ein bisschen jünger gesehen gehabt, also ich hätte ihn vielleicht ab 18 erst freigegeben. Beziehungsweise habe gedacht, dass er so oder so ab 18 ist. So. American History X weiß, welche Nerven es zu treffen gilt. Ja, das stimmt schon. Also der Film ist schon nicht ohne. Hier hat man dann noch Specials. Muss man noch fokussieren. USA Kinotrailer und nicht verwendete Szenen. Gut, was hat man dann hier noch? Auf jeden Fall die Filmlänge ist 119 Minuten. Und wer hätte es gedacht, es ist in Farbe. Ja, DTS, Master Audio, Dolby Digital. Ist eigentlich Standard, ne? Video 1000p High Definition 16:9. Audio Dolby Digital 5:1 Deutsch. Also da ist auf jeden Fall Deutsch, Spanisch, Portugiesisch. Also was ich sagen muss, da ich schon jünger war und habe den Film mal gesehen gehabt, haben wir den auch mal auf Englisch gestellt und der Anfang ist ziemlich lustig, wenn sich die zwei da ein bisschen vergnügen miteinander. Ist ein bisschen gespoilert, aber ich fand's lustig. Ja, da würde ich sagen, das war es eigentlich schon zu der Lauflänge und Specials. Dann robben wir das Ding mal auf und schauen uns mal das Steelbook ein wenig genauer an. Hier hat man dann so einen Pappschuber, den können wir eigentlich abmachen. Ich bin jetzt aber auch mal gespannt. Okay, da steht alles auf dem Pappschuber drauf. Ah, okay. Das ist dann also nur ein Artwork, beziehungsweise dieser Pappschuber, wo außen rum ist. Ist jetzt nicht auch noch hin aufs Steelbook selbst mit drauf gedruckt, sondern das Artwork. Ist halt schön matt gehalten, das Steelbook. Ja, relativ schlicht, muss man sagen. Hier hat man dann auf der Seite das Blu-ray-Logo, American History X und noch diverse andere Logos, Warner Brothers. Und dann schauen wir uns doch mal an, was dieses Steelbook im Inneren verbirgt. Oh, das finde ich jetzt aber auch ein bisschen traurig. Da ist auf der Rückseite schön das Artwork drauf und die Innenseite ist, ja, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ja, Silber gehalten. Hier hat man dann die Blu-ray. Die brauche ich jetzt auch nicht rausholen, weil da will, sag ich mal, hinter dieser Blu-ray kein Artwork sich drunter verbirgen. Ja, also ich muss sagen, gut. Der Film American History X ist, denke ich mal, vielen bekannt. Also ich denke, da brauche ich schon nicht viel großartig drüber zu erzählen. Das Steelbook an sich, also Front- und Rückseite, finde ich eigentlich richtig schick, keine Prägung, aber ist jetzt, sag ich mal, jetzt nicht unbedingt ein Muss. Sieht eigentlich ganz gut aus, aber halt das Innenleben ist halt sehr mager. Aber naja, auf jeden Fall ein Top-Film, muss man sich definitiv mal angeguckt haben. Und ja, da würde ich sagen, ich habe mich auch mal wieder in der Filmsparte probiert. Bin da eigentlich nicht so drin oder so gut drin wie mein Kollege, der das eigentlich macht. Aber naja, man lernt immer mehr dazu.
Und ich denke mal, ihr habt ja, alles gesehen, alles gehört. Den Film müssen wir euch selber da gucken. Und damit würde ich sagen, Unboxing Boys sind wieder raus. Wenn es euch gefallen hat, lassen uns einen Daumen nach oben da oder einen Daumen nach unten, wenn es euch nicht gefallen hat. Oder einfach nur einen Kommentar. Bis dann. Schön, dass ihr eingeschaltet habt.